Der Trump will isch mit 40% Zoll bestrafen. Tausende Schweizer Arbeitsplätze stehen auf dem Spiel. Wir haben nur mehr bis am Donnerstag Zeit für eine Lesung. Wir brauchen eine Krisensitzung mit dem Bundesrat. Jetzt! Aber jetzt ist Sommerferien. In meiner Abteilung ist garantiert niemand rum. Bei uns auch nicht. Wir können die Bundesrat nicht aus der Ferien zurückholen. Die haben die schon im Januar eingegeben. Was ist denn mit der Finanzministerin? Karin? Ja, die ist also am 1. August hundsverlocht. Also dort oben hat die garantiert keinen Empfang. Nachher ist dann Sonntag. Ja gut, sonst könnte sie sonst am Montag am Trump anrufen. Nein! Nachher haben wir 80%. Nein, das wollen wir nicht. Wie viel sind denn die Zölle eigentlich bis jetzt gewesen? Da bin ich jetzt eben fragen. Ich würde sagen mal, nichts überstürzen. Nur nicht juffeln jetzt. Sind denn wir überhaupt zuständig? Frag doch mal ChatGPT. Nein. Tipptopp. Gut. Kaffee Gipfeli? Ja, Ja, bitte. Das ist doch super. Nachher ein Apero.